Ehre dem Ehre gebührt. Mit eiserner Stärke wird die Axt, der Hammer und das Schwert geführt. Niemals senken wir unser Haupt. Ewige Treue gebührt unseren Ahnen und ihrer Kraft. Möge der Segen unserer Ahnen uns weisen, welchen Pfad wir auch betreten. Ein jeder von uns bleibt standhaft. Die Willenskraft unserer Ahnen möge uns auf all unseren Wegen begleiten. Die Weisheit immer uns beistehen in allen Schlachten, die wir bestreiten. Die wahre Gerechtigkeit und das Glück möge unser Reichtum sein. Die Gunst und Fülle gehöre uns allen, niemandem allein. So entzündet das Boot und lasset unseren Waffenbruder gen Valhall reisen. Und mit ihm auf dem Weg mögen die Klänge unserer Stimmen ihn sanft in die Obhut Odins geleiten. Auf dass du an Thors Seite deine Axt kraftvoll schwingst. Lebe wohl, auf bald in Valhall.